begrüße euch zurück in Black. Das ist jetzt das große Finale. Wir werden das jetzt auf einmal durchziehen. Es ist eh schon Viertel vor knapp, in knapp 60 und 25, in 85 Minuten sollte das Video online sein. Also dann viel Spaß. Wir werden es wieder auf normal fortsetzen. Wir waren fast am Ziel. Ich war besessen von dem Gedanken, ihn zu neutralisieren. Es musste sein. Ich war näher an diesem Mistkerl dran als alle anderen. Diesmal hätte er uns nicht entkommen können. Das ist so ein Mistkerl. Entschuldigung. Ich bin kurz abwesend. Aber ich brauch meinen Notizblock. Weil ich bastel nämlich grad am Nachfolger von Black. Ich mein, ich hab ein paar Spiele, die sind so mit sieben bis 10 Episoden gleich mal fertig. Aber so zwischenein einmal, wisst ihr, wie das ist. Ah! Wir werden das relativ, ich werde es versuchen, so schnell wie möglich durchzuziehen, jetzt das Finale. Obwohl das Spiel mir irgendwann einmal sagen wird, Kenny, du bist ein Trottel, sicher nicht. So, da einer, ist nix. Kurzer Augenblick. Da ist die Musi wieder mal laut heute. Bist du deppert. Obwohl die Musi saugeil ist in dem Spiel. So. Ah, ist schon besser. Wesentlich besser. Jetzt zwar nicht unbedingt besser, aber doch besser. Es versteht sich. So, was haben wir da hinten? Na, meistens liegt ja da immer irgendwas, nix. Hallo, hier spricht der Pförtner. Ah, keiner da. Bam, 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 babalabam, bam, balabam, bam, bam. Ah. Los Schrottos. Hallo? Hallo? Keiner da? Ah, da liegt was. Da liegt nix. Ich hab gesagt, wir beeilen uns ein bissel, gell? Naja, lassen wir das Thema. Mit dem Beeilen mein ich jetzt. Da aber, racki zacki, backi facki. Was? Was hast du gesagt? Ey! Wenn ich mich nur erinnern konnt, wo's da jetzt weitergeht. Ah ja, mei, ich bin ein Trottel, warte mal. Genau, ich glaub, da bei der Gurken müssen wir runter. Da runter und dann war da hinten irgendwo eine Tür, eine verschlossene, warte mal. Na. Mensch, Alter. Wo muss ich denn da jetzt hin? Kruzifix. So viel zum Thema, wir zahlen da jetzt ein bissel an. Ah, da hinten. Boah! Ja klar. Gusch da oben. Depperter. Entschuldigung. Ah, Granaten. Sehr schön. Wenn wir nämlich jetzt nicht aufpassen, haben wir einen. Ja, sicher. Da liegt die Magnum, wenn man da weißt. Wie viel? 12. Wir probieren's einmal, warte mal. Einmal ein bissel tauschen, weil die Magnum ist so. A Über-Drüber-Waffen. 1 von 10, also seht's, wir haben ein bissel a längere Autopie vor uns. Au! Na wirklich? Dass sowas gibt, ha? So, mal schauen, die kleine Magnum. Wow! Medikit. Sehr gut. Oh, mir sind einmal so halbwegs gerettet. Und wie gesagt, wenn mir net alle Items und den ganzen Scheiß finden, is mir das aa wurscht. Na, bist fertig? Einmal. Sehr gut. Zwei von drei Sekundärzielen. Ja, атакую, bla bla bla. Bla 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 bla. Bla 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 bla. Was hab ich vorhin gesagt über die überpowerte Magnum? Ja, seht's, da kriegt selbst das Gewehr en Streifen. Geil, oder? Hoppala. Danke. Da kriegt selbst das Gewehr en Streifen. Cool. Aber wir müssen aufpassen, weil von der Magnum haben wir nicht so viel Muni. Das ist der Scheiß an der ganzen Geschichte. Ja, gleich mal so salopp im Vorbeigehen, gell? Ah, was ist? So, komm her, komm her, komm her, komm her. Sehr schön. Ich hör was. Mei, tu net so gekünstelt, du Haubentaucher. Sag mehr. Was? Mein Gott, na. Hey, das können wir uns ja beim Kaffee aa ausreden, oder? Du Haubi, wo bist denn? Mein Gott, na. Makelite 10. Jetzt seht ihr was da unten. Ich weiß, dass da irgendwo ein Raketenwerfer hankommt, aber wo? Toll. Warte mal. Wie ist er jetzt hin? Der schon, aber der noch nicht. Na komm her, du Flietschen. So viel zum Thema die kleine Magnum, gell? Ah, Da unten ist das Scharfschützengewehr, cool, das brauchen wir dringendst. Weil die Magnum-Muni ist so selten. Ja, logisch, für die überpowerte Waffen wundert's mich net. Wir nehmen jetzt einfach mal den Walther mit. Ein verstecktes Scharfschützengewehr, da ist es nämlich das Beste, echt. Kurzer Blick. So, bin schon wieder da. Aber mit unserer Dings steht's schlecht, mit unserer Heilung. Da steht's sehr, sehr schlecht. Scheiße, nur mehr zwei Kugeln oder zwei Kugeln im Magazin für unser deppertes Scharfschützengewehr. Ja, der Schuss muss sitzen. So, und morgen gibt's russische Eier. Hartgekocht. Ja, der ist weg, sehr gut. Brauchen Heilung, dringendst. Und ich würd eigentlich schnell, schnell machen. So kann man sich irren. Ja, ja. Shit, brauch Heilung. Jetzt gehen wir drauf. Jetzt gehen wir drauf, wir haben nicht einmal Heilung. Ja. Da hast keine Meter. Ja, es nutzt nix. Ja, dann bitte. Müssen wir nochmal neu anfangen, hilft ja nix. Da im Gulag darfst du nämlich net spielen. Das ist brutal. Ich muss mir die Heilung besser einteilen. Das Gulag ist hart. Na, scheiß jetzt auf die Herumspielerei. Jetzt werden wir uns da ein bissel Mei, komm, depperte Tier. Ah, da ist er. Jetzt steht er auf einmal net da, der Trottel. Na gut. Gusch. Keine Zeit für die. Ich nehm sie trotzdem nochmal mit, man weiß ja nie, für was wir's brauchen. Und draufgehen ist in dem Spiel erlaubt, also, ich mein, Kommen mer da ummi? Ich will das Medikit haben, den Scheiß. Ah! Trottel! Brauch Muni. Und Medikit und sonstigen Schas. Ja, bin eh da. Das Trotteln. Bin ja eh da, bin ja eh da. So, ich brauch dringendst Medikits, dringendst, weil sonst hucken mer in 3 Jahr noch da bei den Scheiß, ehrlich. Seht ihr, was die aushalten? Danke. Du Pferd. Ja, es nutzt mir alles nix. Ich brauch jetzt dringendst a Muni für die Magnum. Wir werden das jetzt anders machen. Liegt da irgendwas? Na. Ah! Dreck! Das hab ich gemeint, das Level is Giga. Is da irgendwas? Na. Schau. Scheiße. Okay, nötigenfalls können wir da immer wieder zurückkehren. Ich such den Raketenwerfer-Dude, wo is der? Ich glaub, in einem von den Fenstern da oben is er. Das Problem is aber, ich muss auf meine Gesundheit achten. Seht ihr, da hinten krammeln schon umeinander die Buam. Sehr gut. Ah! Ja, атакую, du Sack. Ah! Bitte drop ein Medikit. Wir gehen wieder drauf. Ich hab das schon einmal gesagt, Alter. Dann stell mir dei Schwester halt einfach einmal vor, dei Limonka, du Hirsch. Du Hirschquastel. Bah, du Puperzen da. Nemmts, friss und friss und friss. Ah, das kann langen, das kann zu lange Part werden. Gusch, Bella, sonst beißt der Pluto, wie man so schön sagt. So, her damit. Hast du irgendwas fallen lassen? Außer nix? Ne, gar nix. Was ist das? Scheiße, da haben wir nur mehr zwei Schuss davon. Super. Boah! Ob ich ein bissel in Nöten häng? Was hab ich da jetzt? RPG? Wow. Klar. Scheiße. Und super klasse, Alter. Ma, es ist zum Durchdrehen, ehrlich. Ich nemm mir den, ich halt mir den einfach einmal. Hast du keine Raketen, du Depp? Ne, die haben alle keine Raketen mit, das halt ich nicht aus heute. Naja. Also wenn man einscheißen kann, dann nur so. Haben wir da nicht schon? Bitte, lasst da oben irgendwas Sinnvolles liegen, ich hab nix. Bin ein armes Schwein. Scheiße. Ich hab einen Raketenwerfer mit null Raketen, Alter. Ich hab keine Granaten, ich hab nix mehr. Fuck. Ah, da, ui, na dann. Wenn du das sagst. Jesus, sei depperter. Ich muss jetzt raten, wo er hin will. Ich seh's nicht. Scheiße, der da wohl schon wieder. Das Ende von dem Spiel ist spektakulär. Da haut das Spiel alles nein. Geh, na komm her. Die gehen eh. Aber ich mach mir um die anderen Sorgen. Ah, Scheiße. So wie den Hansch. Ja, treffen soll er mal, depperter. Scheiße, keine Muni mehr. Ah, keine Medikits. Scheiße, was mach ich jetzt? Schwierigkeiten, Schwierigkeiten. Атакуем, du. Ma! jetzt mit dem... Alter. Naja. Drei Granaten, das is net viel. Und da oben hab ich ein Nest. Na gut. Scheiße. Brauch Medikit. Kenny, das is halt wieder Traumleistung von dir, muss ich schon sagen, ehrlich. Also ich bin sowas von hin und weg gerissen heute von den Schas Zerg, ja. Ja, hilft nix, wir müssen uns wieder mal auf die Ja, nimm ma den mit. Scheiße. Und jetzt da nur mehr draufhalten. Und jetzt nur mehr draufbolzen, weil jetzt. Weil jetzt sagt er das Spiel erst richtig, wie's weitergeht. Fünf Granaten, das is net viel. Das brauch ich alles net. Mei, droppt bitte Medikits, ich wer gleich narrisch, ehrlich. Boah. Jetzt krieg ich die Magnum-Muni. Ich mein, jetzt kannst bitte am Arsch lecken, du Drecksspiel, ehrlich. Du Fressdepperter. Na, lass die fallen. Aha. Scheiße, ich hab kein Medikit, nix. Du hast Pläne mit dem Vermerk Operation Urban Vari-Rohre gefunden. Super. Oh, friss. Du aa. So. Medikit, danke. Oh, Heilung. Oh, mir is noch nie so einer angange wie jetzt grad. So. Gut, jetzt werre mer nur mehr mit die schweren Geschütze auffahren. Es hilft nix. Jetzt nur